No! Ja! What the fuck? Hallo, das ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Super Smash Bros. Ultimate Online. Für heute habe ich mir gedacht, wir haben mal eine Challenge bekommen mit dem einen Chara und ich habe echt viel Fun gehabt, muss ich sagen. Und aus diesem Grund spielen wir heute wieder mal Ganondorf. Genau, okay. Ging wie ging. Wir spielen fünf Matches und je nachdem am Schluss, bei einem Best of Three, gibt es noch ein sechstes Match. Von dem her. Let's go! Okay, unser erster Gegner vom Tag ist ein Sonic. Nein, ein Mario, aber er heisst Sonic. Okay, ich bin gespannt. Ich würde sagen, wir vernichten Sonic Mario, oder? Easy, oder? Easy, oder? Ja. Oh, komm. Ah, schade, schade, schade. Und mal schauen, vielleicht bringen wir ja auch das mal wieder einen Warlock Punch. Jetzt sage ich es richtig, letztes Mal habe ich es falsch gesagt. Wo, der Move heisst nämlich nicht Wizard Punch, so wie ich im Video habe gesagt, sondern Warlock Punch. Vielleicht bringen wir irgend so etwas her. Ja, es gibt effektiv einen Move, wo, ich muss mich konzentrieren und gleichzeitig reden, das ist schwierig. Wo etwas mit Wizard heisst, nämlich der Wizard's Foot. Und das war nicht Luft gewesen. Und das wäre am Boden jetzt. Der da. Oh, Jab Reset, nice. Jab Lock, sagt man, glaub ich. Komm. Ich liebe Ganondorf. I'm the best Ganon in the world. Komm doch einfach. So wie vorhin. Jetzt nehmen wir ihn einfach. Okay, nein, funktioniert nicht. Blub. Und nämlich so. Okay, nein, ja, nicht mehr. Aber es ist ein bisschen assi. Boah, Ganon. Okay, er ist nicht wirklich schnell oder so, aber er hat halt strong AF Attacks. Oh mein Gott. Mario besteht. Nope. Wirklich strong. Oh mein Gott, er ist schon tot, okay. Well then. Ich liebe Ganondorf. Und wir machen natürlich das Rematch. Er will nicht mehr. Okay, unsere zwei Gegner vom Tag. Oh, ein Ganondorf! Yes. Okay, nice. Ich habe das Gefühl, er wird mich fertig machen, weil er ist wahrscheinlich besser mit Ganondorf. Wo er spielt noch wahrscheinlich mehr als ich. Habe ich jetzt mal so das Gefühl, würde ich behaupten. Wobei. Zero to death! Nope, sir. Tschüss. Oh! Er hat uns noch fast verwütscht, aber wir sind natürlich zu gut, wo wir sind natürlich the best Ganon in the world, oder, würde ich meinen? Nicht wirklich, aber nope. Aber wir schlagen es ganz gut. Hoppa. Hopp. Ups, das hätte eigentlich ein Jab sollen sein. Aua. Wabam. Wabam. Hoppala. Lala. Und jetzt der Edge Guard mit Ganon funktioniert nicht so gut. He? Und he gone. Ja, well. Super, würde ich meinen. Und ich hoffe doch mal auf ein Rematch, wo ich liebe Ganon Deros. Ich liebe es. Come on, please. Ah, er will nicht mehr. Schade, aber natürlich auch bei meinen Skills oder von Ganondorf ist das natürlich absolut verständlich. Nein, Spaß. Okay, unser dritter Gegner vom Tag ist Sephiroth. Okay. Und ich würde sagen, pure Vernichtung. Von uns natürlich. Das ist selbstverständlich, oder? No. Ah! Jetzt nämlich so. Ah, okay. Ich will schauen, ob ich ihn herbekomme. Einisch, also respektive. Oh Gott, okay. Es gäbe so einen nice Move und es ist nicht wirklich ein Read, aber viele Spieler reagieren halt so auf den. Und ihr seht jetzt irgendwie, wenn ich es hoffentlich irgendwie herbekomme. Vielleicht brauche ich es auch gar nicht. Aber ich fände es recht lustig. Er muss für das einisch gegen rausrollen. Eigentlich wäre vorher der Anger für das perfekt gewesen. Okay, oder so geht natürlich auch. Ich sage uns dann, was kommt. Es fängt an mit so einem, mit einem Command Grab. Und ich habe das mal selber erlebt in einem Turnier. Das Offline-Turnier vor 2 Jahren oder so. Und ich bin voll natürlich auch in die Falle rein. Aber jetzt bekomme ich gar keinen Command Grab mehr her. Ich glaube, ich bin jetzt fest am Suchen. So, jetzt gehe ich raus. Ah, okay, schade, er ist gegen. Okay, nope. Nope. Ah, schade. Okay. Lieber noch schnell konzentrieren, dass wir den Match gewinnen. Vielleicht bekommen wir es dem anderen Match her. Nee, warte nicht hier. Okay, oder auch nicht. Das geht mir nicht hier. Ah, come on! Command Grab. Okay, schade. Aua. Kann ich auch? Mach's nochmal. Ah, Versehen. Okay, ich glaube, der Match wird nichts mit purer Zerstörung. Oh. Oh. Ja, es wird nichts in diesem Match. Ja, vielleicht gewinnen wir ja noch. Vielleicht so mit ein bisschen Glück. Ich habe ein bisschen meine Zweifel. Ja, ah. Okay, schade, schade, schade. Ja, oh, Übermut ist manchmal nicht so gut. He? Natürlich das Rematch, wenn ihr ja wollt. Und ich versuche es hier nochmal. Es fängt mit dem Side B an, der Command Grab. Genau wie ihr seht, er hat nochmal wollen. Es fängt mit dem Command Grab an, er soll gegen rausrollen, machen nochmal den Command Grab in die Richtung und dann rollen die meisten Leute logischerweise gegen die andere Richtung, wo so und ja, schade, okay. He's too smart. And he's dead. He's smart and dead. Das ist eine schöne Kombo, oder? Das wollen doch alle Leute. Who doesn't wanna be smart and dead? What the fuck? This is so much shit I'm talking. Okay, das ist ein Kügeli. Das haben wir echt keine Chance. Das ist so ein starkes Kügeli. Tschüss, Sir. Ah, es gewusst, aber gerne nicht zu langsam. Okay, Oh, Schoppenhuhn. Ein Schoppenhuhn. Okay, got him. Wieder gemerkt, ich versuche nicht zu fluchen, das klappt eigentlich nicht wirklich. Klappt ein feuchter Gang raus. Oh Mann, okay, jetzt macht er die ganze Zeit Attack. Oder wie? Aber es ist noch alles drin, oder auch nicht? Es ist noch alles drin, what? Ich bin so blöd. Oh! Ah, schön. Hat er den gemacht. Okay, ja. Apropos Best Ganon in the World. Auch doch nicht, hä? Er hat das Best of 3 gewonnen, von dem her kein Rematch mehr. Wir gehen zu unserem nächsten Gegner. Okay, unser nächster und letzter Gegner. Also nächster Gegner und letztes Match. Oh, Fox, okay. Das ist, da fühle ich mich ein bisschen hilflos. Und Fox ist so schnell. Packen einfach. Ist ja fast klar gewesen, dass es gleich rausgeht. Ah, schade. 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 No. No. Einfach nicht. No, Fox. Einfach nicht. Einfach nicht, Fox. Einfach nicht, Fox. Ich nehme die mit. Ah! Oh well. Okay. Back Air von Ganon killed. Early. Aber, also ja, early, es geht. So, und jetzt rollen hingere. Und jetzt. Ja, I got it! Das ist das, was ich gemeint habe. Okay. Das hat mich vielleicht jetzt gleich nicht gut. Ja. Ja, es hat mich vielleicht gleich noch ein bisschen konzentrieren. Shine, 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 little Foxy. Huh! Uah, mit dem Schwert am kleinen Füchsli eins tätschen. Aber so richtig eins tätschen. Blub. Ah, okay. Well. Ups. Aber der geht noch. You know? Sometimes it's strategic. Und komm raus. Stopp. Nein! Nein! Okay, es langt. Okay, es langt. Komm raus. Packe dich nämlich nicht. Oh, ja, oh, ja, oh. Gib mir einen Shield Break. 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 Okay. Smart. Nice, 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 nice. Well played. Ja. Best Ganon in the world, würde ich meinen, oder? Pff. Oder da zuerst übermütig tun und dann kassieren, das ist doch ging schön, oder? Grosse Schnurren haben und nichts können einstecken. Ja, in dem Fall wäre es das für heute. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!